I see you're back. Ja, ich will mal nicht trinken. Hier, verschwundener Schiffsjunge. Entführung. I'm looking for a Naut. A young cabin boy who's been missing roll call for 2 days now. A Naut, you say? That's not a lot to go on. There are quite a few that come to my tavern. According to one of his fellows, he would have been taken right here. A kidnapping? In my establishment? You surely jest. Or at least I hope you do. I would have noticed. That doesn't hold water. Also er meint, in sein Haus wird hier niemand entführt und wenn es nur um Nauten geht, da gibt es ziemlich viele, das ist ihm zu ungenau. Zeugen? Someone told me about one of your faithful clients. A big gambler, it would seem. I see. An able-bodied man. Passes his time lightening the pouches of sailors coming through. Where might I find him at this time? Here? He would never give away his chair at his table. Anything else? Ah ja, okay, also I need to be off. Goodbye. Also der Spieler, der die Leute hier mal ausnimmt, ist hier. Da ist er übrigens auch schon. Und der nimmt anscheinend die vorbeifahrenden Seefahrer aus. So, guten Tag, Alter. Sieht ja sehr vertrauenswürdig aus. Und er hat aber auch Spaß für den Zeug, oder? I don't recognize you. Am I in your debt? Ist ja blind. No. Have no fear about that. It's for a different reason that I am here. I'm looking for a Naut that disappeared 2 days ago, after visiting this establishment. A young cabin boy. 2 members of his crew accompanied him. Yes, that does ring a bell. I've played with the 3 of them. Aha. Wie genau sieht er? Also ihn hat das Zeug anscheinend auch schon ganz schön erwischt, weil er sieht doch, also seine Augen sehen jetzt nicht so sehend aus, oder? Der Schiffsjunge? What can you tell me about the boy? How was he that night? He seemed rather nervous, as if he was worried about something. Didn't feel like playing, that I remember. And he must have been right to be nervous, if he's disappeared. Ha, okay, er war so nervös an dem Abend. Das hat wahrscheinlich auch einen guten Grund gehabt. Okay, was wäre das Abend Tell me geschehen? what happened that evening. A rich merchant came in, with a band of strong arms. The kind of men you can round up for a few coins, if you catch my drift. They exchanged words with the cabin boy. The kid was defensive, not sitting pretty. And then they finally left. And after that? It just so happens that I did go out for a breather. I needed some fresh air. And I think I might well have seen those same men grab him. But that was none of my business. I wouldn't have thought that they were kidnapping him if that's what it was. They weren't particularly rough with him. Ah ja. Also er hat tatsächlich gesehen, das war ein reicher Händler mit Leibwache da. Die haben mit ihm geredet. Und er war deswegen irgendwie verärgert und dann sind sie wieder von dannen gezogen, aber wo er dann draußen war, hat er gerade gesehen, wie sie ihn gegriffen haben. Sie waren anscheinend nicht besonders Gewalt zu ihm. So, jetzt ist es so, dass die Nauten werden ja, wenn sie jung zulaufen, ne? Ist ja vielleicht durch Zufall irgendwie affiliiert mit diesem Händler? Informationen über den reichen Mann. Who was the rich merchant, do you think? Ich weiß, wo ich A hin muss. jilted lover? A moneylender? No, sir. You are in luck. It so happens that I know the man. It was Sir Fontaine, that merchant. Where can I find him? He has a house in the wealthy boroughs, just off the canal. A stone's throw from the Toleme embassy. Thank you. You've been immensely helpful. This man is completely owned by his love for the game. Do you think we can trust him? What would he gain from lying? I have no idea. But what would any wealthy merchant gain from holding a penniless child? Tja, also Kurt meint, das ist ziemlich unwahrscheinlich, dass irgendein armer Händler, irgendwelche Leute, dass ein reicher Händler mit einem armen Jungen eigentlich nichts zu tun hat. Und das ist ziemlich unlogisch erscheint. Aber der Ort, wo wir hin müssen, oder ich bin nicht gerade einmal zu weit gekommen, wir sind einmal zu weit, ne? Ist das eine Haus, was noch fehlt, was komplett leer war, wo nichts war. Das ist der einzige Ort weit und breit noch, den ich überhaupt noch betreten kann. Das Antonio-Haus da. Ach, ich hasse das, wenn Spiele so sind, dass du nirgendwo anders hingehen kannst, außer für Questorte und es halt nichts gibt, was irgendwie noch übrig ist. Might I help you, sir? I would like to have a word with Sir Fontaine. He is absent, but the lady of the house could certainly receive you. Enter, please. Naja, der Herr ist nicht da, aber die Dame des Hauses ist anwesend. Mit der können wir reden. Die wäre durchaus für ein Gespräch, die dürfen reingehen. Meint sie Dienstbote. Na, wie schön. Gut, dass er auch gerade hier putzt, ne? Guten Tag, gute Frau, Lady Fontaine. Oh, I know you. I've seen you at court. You are Lord de Sade. And to what do I owe the honor of your visit, Excellency? I would like to have a word with your husband. He is not here, but perhaps I could be of help.
It concerns a delicate matter. We're looking for a missing cabin boy. According to witnesses, he had an argument with your husband before being taken. I see. I am afraid that you have been misled. You seem to have come to the wrong conclusion. The cabin boy you speak of was not taken. He has simply returned home. Excuse me, but I'm not sure I understand. Don't you see, Your Excellency? We got our son back. Oh, ja, das ist genauso, wie ich mir das gedacht habe, gelaufen. Es war tatsächlich der Sohn. Ja, dann wurde er wahrscheinlich nicht entführt. Also, aber er war ja irgendwie dagegen. Also ich meine, der Sohn wollte ja nicht. Also, ja, aber die haben sich trotzdem gestritten. I'm very surprised. Several witnesses confirmed that your son had a fight with your husband, and that his men escorted him from the tavern using force. If he had joined your husband willingly... Witnesses? In a tavern? And you choose to believe these drunkards over a respectable family? These witnesses are all in agreement, and it's their testimonies that have led me to your doorstep. My son was probably shocked to have found us. My husband and the other men might have simply had to carry him. A gesture that your drunkards must have misunderstood. Also sie meint, dass das ist alles ein großes Missverständnis und diese Trunkenbeute sind doch keine ordentliche Zeugenaussage und sie haben ihm nur geholfen, von A nach B zu kommen. Das war alles ein totales Missverständnis. Ja, und warum haben die Nauten ihren Sohn entführt? Sie ist übrigens offiziell auf jeden Fall unter der Haube, würde ich sagen, ne? So eine Haube ist diese, schrecklich. What was your son doing on a Naut ship? Why would they have taken him? It is what they do. Through pacts and contracts, they steal away young children from their mothers. What are you talking about? I would have thought that a legate would know these things. But it is true that you are young and inexperienced. It seems that you have been protected from the turpitudes of our own nation and their terrible allies. This horrible, constant ransoming that they put us through. But I will not say another word. You will have no trouble verifying the details now that you know what to look for. Where might I find your son now? I cannot say, Excellency. You must understand why. Until the Nauts have set sail, we live in fear they will take him back from us. This pact? It sounds like some fear-inducing story. The Nauts wouldn't be the first to recruit through dubious means. Tja, na gut, das ist also, die gute Frau meint, dass die Nauten durch seltsame Verträge Leute rekrutieren und Leute mit Pakte irgendwie dazu bringen, das Müttern ihre Söhne zu stehlen. Und wahrscheinlich auch Töchter, nehme ich mal an. Ach, fuck. Ich bin in den Sackgasse gelaufen. Ich nehme an, zu diesen Worten befragen wir dann mal den guten Kapitän, der bestimmt dann alles verweigern wird. Aber sie hat ja auch irgendwie gesagt, dass sie ihre Nummern halt erhalten durch Gebot und Dings. Und Leute, die ihn joinen. Obwohl, mal ganz ehrlich, wenn die Stadt hier so pleite ist, warum zur Hölle sollten sie sich gerade reiche Leute holen? Ist es nicht viel zu viel Arbeit? Ich meine, es wird ja wahrscheinlich genug Arme geben und wo die Leute jetzt herkommen, sollte jetzt nicht allzu viel daran ändern, oder? Na gut, also wieder zurück zum Captain. Dauert irgendwie alles länger als gedacht. Hallo, Herr Captain. So, are you ready? Can we weigh out? Ja, Maul. Madame Fontaine? I spoke with a woman who told me she was the mother of the cabin boy. She claims that her son was taken from her. Taken? Her son is sea-gifted. His parents were required to give him up to honor the terms of a contract. A contract? But what kind of contract are we speaking of? A commercial contract. In exchange for services rendered by the Nauts, some families cede more than gold. In some cases, nations even trade some of their subjects before they're born. I wouldn't be able to tell you the condition of Jonas's contract. I didn't even know he was originally from Serene. But what I can tell you is the young man hasn't seen his parents since he was a small child. And ever since, he's been a Naut. Our ships are his home. We are his only family. Ah ja. Also das Be back soon, Captain. You see anyone else who might be able to help us? Anyone who's not a Naut? Oh, how I would like my father to be implicated in this sordid business. Our old teacher must surely know what's going on here. Let's go talk to him. Also es ist in der Tat so, dass die Dienste der Nauten mehr als nur Geld kosten, sondern dass man tatsächlich auch seine ungeborenen Kinder verkaufen kann, was ein ziemlich hartes Brett ist. Also es ist tatsächlich genauso, wie ich es gesagt habe. Aber es ist ja an sich, sie kriegen halt eine Leistung dafür, ne? Also die gute Fontaine-Frau hat das jetzt auch wieder ein bisschen unehrenhaft dargestellt. Yes? Well, how can your old professor...
Ja, hier, Vertrag zwischen den Nauten der Familie Fontaine. I've had a word with Lady Fontaine. You must know her. That rich family that lives near the docks. She told me a strange story about her son who was a cabin boy on our ship. She said that he was taken when he was a child due to some contract with the Nords. Who was a cabin boy? Do you mean he's no longer one? They took him back to bring him home. Well, that is very unpleasant news, de Sade. We need to do all we can to bring the boy back to his ship. Since time immemorial, there's always been a certain price to pay for the services of the Nords. Children born on their ships belong to them. It's the rule of the sea. But certain contracts are so important that they also require children to be offered in exchange. From time to time, the congregation has passed such accord, and certain noble families had to give their children up. Are you telling me that the Fontaines lost their son because of some agreement signed between my uncle and the Nords? No. That pact ended a long time ago. This cabin boy couldn't have been a part of that contract. But Sir Fontaine has made a fortune trading with the Alliance, via ships. Do you mean he would have offered up his own son in exchange for wealth? Well, he probably did it before the birth of the child, and regretted it afterwards. But that is of little importance. What counts most is that you bring the boy back to the Nords as quickly as possible. Breaking a contract with the seafarers has always cost us dearly. Our nation could feel it in its coffers. I will do my best. A father selling his own son for a few boat rides. For ugly, that is ugly. Lady Fontaine didn't seem to have any knowledge of that detail. That could be of use to us. Also, das ist der Plot thickens. Also, es ist so, dass die Handelskongregation in der Tat schon die Söhne von anderen Leuten verschifft hat und verhandelt hat mit in der Vergangenheit. Aber das ist zu lange her, das kann es also nicht sein. Und in der Tat ist übrigens jedes Kind, was auf einem Boot geboren wird, ist auch bei den Nauten dabei. Das wiederum finde ich nicht so akzeptabel. Ach, wie schön, dass hier wirklich niemand irgendwie gut ist, ne? Wir haben hier wirklich keinen, wo du sagen kannst, das hört sich doch okay den Leuten an. Nein, die haben alle ihre Eigenheiten. Die Nauten auch. Das ist halt, wenn die einfach sagen, naja, wenn du bei uns auf dem Schiff geboren bist, also als schwangere Frau solltest du definitiv nicht mit den Nauten zur See fahren. Das kann nur schief gehen. Naja, aber es klingt in diesem Fall eher so, als würde unser guter Sir Fontaine hätte er sein ungeborenes Kind vertickt und deswegen sind die Geschichte und hat es dann im Nachhinein halt bereut. Und die gute andere Dame weiß das nicht. Also es war halt eher sein Reichtum. Auf der anderen Seite ist die Entscheidung, die jetzt eher so gefällt werden, also die moralische Entscheidung ist jetzt ja eigentlich mehr, was will das Kind, ne? Und wenn der seit kleinsten Tagen das niemand anders kannte, dann ist er auf dem Schiff, glaube ich, besser dabei, oder? Weil er wollte ja auch nicht mit. Das ist nicht so einfach. Aber schön, dass es so moralisch so, dass es hier so schön grau wird. Also, die ganze Präsentation ist ganz an. Oh, was ist das hier noch? Sammeln. An das Dienstmädchen gerichteter Brief. Alice, ich möchte, dass du mehrere Mahlzeiten zubereitest und sie in den Lagerhäusern bringst, die wir am Kanal besitzen. Mein Mann wird dort für ein paar Tage mit seinen Angestellten und seinen Männern arbeiten. Deshalb kümmere dich darum, dass es genug Essen für alle gibt. Und sei diskret. Wir wollen nicht, dass andere Familien erfahren, was vor sich geht. This document mentions another property. A warehouse. That would be a great place to hide. Shall we take a peek? Ah ja. Gehen wir jetzt zum gleichen Haus zurück, wo wir vorher schon waren? Ah naja, okay. Wir gehen zu diesem dahin. Hier. Na gut, dann befreien wir den Sohn. Aber interessant, dass die Händlerfamilie, also dass unsere Händler so sagen, der muss sofort befreit werden, der Junge, das geht überhaupt nicht. Das darf nicht gebrochen werden. Auf der anderen Seite, hätten wir jetzt nicht nachgeprüft, wäre das überhaupt kein Problem gewesen. Das wäre ja nie rausgekommen, weil der Dingensbums hat ja gesagt, das ist ihm relativ egal, das geht doch ohne, dann ist es halt ein Verlust. Aber, weil es ist halt, also dieses Gabe der See-Ding, dass die auf Meer geborenen Frauen, Kinder, dass das halt auch weg sind, ist halt auch ziemlich unfair, ne? Be careful. Fontaine won't be alone. He'll have his henchmen with him. A handful of underlings don't scare us away. Right, cousin? Let's just try to remain discreet. Ja, lass uns einfach versuchen, unauffällig zu sein. Wir müssen hier niemanden töten, oder? Ich glaube, ich hätte noch einen Raum weiter gemusst. Hier war ich doch schon, oder? Ich habe hier schon alles weggelootet. Da gibt es ja nochmal einen tiefen Keller. Ich will vielleicht mal das Licht ausmachen, oder? Haus der Fontaine-Familie.
Das ist die Frage, was möchte Olle... Also eigentlich ist nur die Frage, was möchte Olle Jonas, ne? So de Sade, what are you doing here? I've come looking for your son. The Nauts are worried about his disappearance. Those Nauts took him from us, but now we've got him back, and he'll be staying with us. Would you be so kind as to hear what I have to say, Sir Fontaine? Oha. Jetzt können wir hier dicke Argumente machen. Wenn mein Kind in ein Flugzeug geboren wird, gehört es dann auch der Fluggesellschaft? Ja, sowas von. Du bist dann offiziell Airbus Schmidt. Chaos mal versuchen, an seine Vernunft zu appellieren. In dem Fall, was der Kostling erzählt hat? Mal sehen, ob beides geht. I looked into the contract that binds you to the Nauts. It was indeed you who ceded your son to them in exchange for help with your business with the bridge. It is so. But that sort of contract is ignoble. I never would have signed it if I had known. You should have thought of that before. Breaking the contract could have regrettable consequences for the congregation. The prince will know how to negotiate with the Nauts. If they take my son back, my wife will die of sadness. Her sadness would be all the more terrible if she learned of your role in the story, don't you think? You wouldn't dare tell her. I beg you. You're not leaving me with a choice. Very well. Take the key and take him away. Cursed be the day I delivered my son unto the Nauts. All children leave the nest one day or another, sir. Farewell. Oh, das ist, alle Kinder verlassen das Nest eines Tages. Achso, ich hätte noch einfach so raushauen können, oder was? Achso. Achso, ich hätte es auch anders machen können. Also, auf jeden Fall haben wir jetzt gerade daran erinnert, dass er meint, dass seine Frau vor Trauer zerbrechen wird, wenn das passiert. Aber... So it's here that our man keeps his son. Abusive fathers. Grausame Väter, ja. Aber er möchte das ja wahrscheinlich, oder? Wir hätten ihn vielleicht mal vorher fragen sollen, oder? Alter, bestickter Wams. Achso, jetzt... Alter, der sieht aber schon ein bisschen älter aus. Hat er schon die Tattoos? Who are you? My name is de Sade. I am legate of the congregation. Your captain has sent me to find you. And were you able to convince my father to allow me to go free? Yes. Even if I had to bend his arm a little. That doesn't surprise me. He seemed to have no intention of changing his mind. I feel more sorry for my mother. She seems so sweet and happy to see me. You don't seem to be all that close to your parents. I hadn't seen them since I was 5 years old. I barely remember them. They find me, capture me, and lock me up in this warehouse. Hard to grow close after all that. My family is the Nauts. I am sorry for my parents, but that is the way of it now. Can I go home? Yes. You should still go and say farewell to your mother. Then find your way to the ship. I'll see you there. Aha. Für mich aber Captain Vasco. Das Ding ist aber, warum hat er eigentlich jetzt nie kein einziges von diesen komischen Tattoos? Also wir hätten ihn einfach so befreien können. Sneaky. Jetzt frage ich mich halt, ist es so, was passiert, wenn ich den Charisma-Check stattdessen gemacht hätte? Ja gut, okay, das haben wir dann, das Problem halt so. Achso, ich hätte mich hier... Ach so! Achso, dann hätte ich mich aber halt durch seine Leute durchschleichen müssen, beziehungsweise hätte ich halt töten müssen. Das wäre dann bestimmt auch total anstrengend gewesen. Na gut, dann haben wir das Ding also so gelöst. Ja gut. So wie das Spiel aufgebaut ist, bringt es wahrscheinlich überhaupt nichts, zur Mutter zurückzulaufen, sondern wir können einfach direkt zu Captain Vasco laufen, weil es da einfach keine Dialoge gibt. Na gut, also wie gesagt, wenn du halt auf dem Bord der Nauten geboren wirst, dass du dann halt zur Gabe der See wirst, das finde ich nicht besonders fair. Dass du halt deine Leute, das ist, an sich ist es Sklaverei, ne, wenn du halt lebende Personen verticken kannst. Ich meine, das ist junge Leute, das ist so 5-jährige Kinder. Aber spielt ja eigentlich auch keine Rolle, wie alt die sind. Oder so ist es Sklaverei. Das macht die Nauten natürlich. Bis dahin waren sie sympathischer, ne? Na gut, wir berichten mal das. So, are you ready? Alter Maul. You do. All we can do is plot a course. No one tells the wind what to do. I do thank you. I didn't think you'd go to so much trouble for a cabin boy. Your actions bring you honor. Ah ja, meine Aktionen bringen mir Ehre. Okay, wir haben bei den Nauten Dinge gekriegt. Wir sind Level 4 geworden. Be back soon, Captain. Judy, den können wir jetzt noch leveln.
zur Feier des Tages. So, warte mal, dann kann ich jetzt hier aus vollkommen sinnlosen Gründen kann ich Beweglichkeit leveln. Das bringt bestimmt überhaupt nichts. Physischer Schild, gibt es auch einen magischen Schild? Ach ja, hier. Was ist ein Punkt? Ja, okay, das ist mentale Kraft. Magiepunkte, okay. Ich kann wahrscheinlich nicht beides machen. Komm, ich level das jetzt trotzdem einmal, aber ich werde wahrscheinlich noch einige Levels kriegen. Habe ich gleichzeitig noch einen Fähigkeitspunkt? Ich habe auch noch einen Fähigkeitspunkt. Auf dem Weg zur Macht. Ah ja. Angriff mit einer Stasis hält länger an. Ich benutze Stasis nicht mehr. Okay, das ist magische Schuss Schaden. Das ist das, was ich möchte, ne? Genau. Weil Stasis ist ja diese dumme Fähigkeit, die jetzt eigentlich nichts Gutes. Steht der Erleuchtung? Ich weiß nicht. Einfach nur offensiv Damage machen. So, und jetzt kann ich hier das Schild hier, das Schwert hier ausrüsten. Das blaue. Ja genau, jetzt habe ich hier die Magie. Achso, und jetzt hier halt mein... Aha! Ah, schade, dass ich nicht... Achso, achso, so kann ich jetzt parryen. Ah ja. Aber ich bin hier ein richtiger Degenheld. Guck mal hier. Aha! Naja gut, keine Ahnung, ob das jetzt irgendwas Gutes. Aber eigentlich war es ziemlich dumm von mir, das Ding zu leveln, weil ich kann ja wahrscheinlich immer noch Stase raushauen. Ja, genau. Also ich kann Magie und Dings machen, aber ich kann nicht offensive Magie und das andere gleichzeitig zaubern. Naja gut, okay, stechen wir in See.